Musik Ich heiße Alina Weichert, bin 21 Jahre alt, komme aus Essen und freue mich auf meine dritte Saison im Beachvolleyball. Musik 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 Also mein Name ist Jornado Magala, ich spiele schon eigentlich ein bisschen länger Beachvolleyball, habe dann zwischendurch zwei Jahre Pause gemacht und dann hat mich Alina dazu überzeugt nochmal anzufangen und jetzt spielen wir seit drei Jahren zusammen, beziehungsweise das ist jetzt unsere dritte gemeinsame Saison und ich freue mich da auch total drauf, sie haben ganz viele Erfolge schon zusammen gehabt und ich hoffe, dass das immer weiter geht so. Musik